Eingang oder Notausgang zu blockieren. Verstauen Sie Laptops ausgeschaltet im Handgepäck und leichtere Geräte wie Mobiltelefone oder Tablets dürfen Sie gerne im Flugmodus benutzen. Schnallen Sie sich jetzt bitte an und ziehen Ihren Sitzgurt fest. Gemeinsam mit meinen Kollegen wünschen wir einen angenehmen Aufenthalt an Bord. Good evening everyone. Flight Captain Van Dorn and the crew welcome Lufthansa Starline flight to Helsinki. Our flight time to Helsinki will be approximately 2 hours and 15 minutes. Kindly make sure that your hand baggage is stored safely and does not block an aisle on emergency exit. Please switch off your laptop and place in your hand baggage. You're welcome to use lighter devices with mobile phones or tablets in flight mode. Please fasten your seatbelt now and pull them tight. My colleagues and I wish you a pleasant stay on board. Yeah, but this we will find some space. Here is some space. Dieses Flugzeuges vertraut machen, would like to acquaint you with the safety features of this aircraft. Sicherheitsgurt schließen und auch wieder öffnen können. Your seatbelt can be fastened and unfastened like this. Sollte der Druck in der Kabine sinken, fallen automatisch Sauerstoffmasken aus der Kabinendecke. Ziehen Sie eine der Masken ganz sicher runter, um den Sauerstofffluss zu starten. Drücken Sie die Sauerstoffmaske dann auf Mund und Nase und streifen Sie das elastische Band über Ihren Kopf. Danach helfen Sie bitte mitreisenden Kindern und auch Personen, die Hilfe benötigen. If there is loss in cabin pressure, oxygen mask will automatically drop on the panel above you. Pull the mask on to start the flow of oxygen. Cover your mouth and nose with the mask and secure a plastic strap over your head. Then help any children and people require assistance.
jetzt noch einen Blick in die Informationskarte mit allen Sicherheitshinweisen. Sie finden diese in Ihrer Sitztasche mit der Anleitung zur Schutzhaltung, zu der Sie im Falle einer Notlandung aufgefordert werden können. Prägen Sie sich besonders die Lagernotausgänge ein. Diese entsprechend gekennzeichneten Leuchtstreifen im Boden zeigen Ihnen den Weg dorthin. Bitte beachten Sie, dass sich der nächstgelegene Notausgang auch hinter Ihnen befinden kann. Bei einer Evakuierung lassen Sie bitte Ihre Gepäckstücke zurück. Please have a look at the information card on the seat pocket in front of you, which explains the safety instructions. This card also includes an illustration of the safety position, which you may have to adopt in case of an emergency landing. Please take particular note of the case of emergency exit. They are marked accordingly, and illuminate strips on the floor will guide you to these exits. Remember that the nearest exit may be located behind you. In the event of an evacuation, please leave all personal belongings on board. Bitte stellen Sie jetzt noch die Rücken in Ihrer Sitze senkrecht, klappen Sie die Tische zurück und öffnen Sie bitte auch die Sonnenblenden. Sie sind verpflichtet, den Hinweisschildern, Leuchtzeichen und den Anweisungen der Besatzung Folge zu leisten. Vielen Dank. In preparation for takeoff, please make sure that your seat back is upright, your table folds away, and your window shade raised. You're required to observe all signs and to follow the instructions given by the crew. Thank you.